Shiva Lingasana ist die Stellung des Shiva Lingams, die Stellung des Symbols für Shiva. Setze dich gerade hin, hebe die Füße hoch und gib die Fersen oberhalb des Scheitels. Halte die Wirbelsäule relativ gerade und so siehst du aus wie ein Shiva Lingam, also aufrecht stehen, Symbol der Verbindung zwischen Himmel und Erde.